Ja. Okay. Hat er fertig gelacht? Ich glaube. Oder müsst ihr noch einisch? Nachher später. Ja, sie muss noch einisch. Kannst aber aufhören. Nachher können wir weiterlachen. Okay. Hey, yo zusammen, was geht ab? Ich bin Davilasch und willkommen auf meinem Kanal. In Basel fängt nächste Woche Schule an und ich habe mir gedacht, ich tue die Leute ein bisschen vorbereiten. Und was ist dafür besser geeignet als Idiotentest? Ich würde sagen, ich rede gar nicht zu lange rum und wir fangen an mit dem Video. Peace. Erste Frage ist, wie viele Kontinente gibt es? Sieben. Sieben. Ja, sieben. Sieben, oder? Sieben. Okay. Ja. Sieben. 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 Bin mir gerade nicht sicher. Was denkst du? Ich glaube sieben. Auch sieben. Sieben. Ah, warte. Vier, fünf. Auch so um die vier, fünf, glaube Hey, ich weiß. Eins nach dem anderen. Asien, Afrika. Nein, wie viel, Bro? Namen kommen später. Acht. Sieben. Sieben. Wo, ich habe keine Ahnung. Hast du keine Ahnung? Nein. Weißt du, was Kontinente sind? Ah, ja. Spaß, Spaß. Oho! Sieben. Sicher. Warte. Also, Ja. wenn der Wegen Namen schauen wir später. Du denkst sieben. Wenn Nord, Süd Sind sechs. ist das, ich glaube sieben und nicht 10. Oder? Es sind sechs, Alter. Okay, gut, dann zählen wir vier auf. Australien, Antarktis, Europa, Nordamerika, Südamerika. Europa, Nordamerika, Südamerika, Afrika und Asien. Südamerika, Nordamerika, Europa, Asien. Australien. Das nennt man anderes, das nennt man Ozeanien. Keine Ahnung, mein Lehrer hat mir das gesagt. Afrika, Europa, Asien? Nein, doch schon, weiß nicht. Asien nicht. Glaubst du nicht? Weiß ja nicht. Weißt nicht. Australien ist ein Land. Australien ist ein Land. Glaub schon. Ich glaube, Australien ist ein Kontinent. Nicht Land, nicht Land. Stadt. Ich glaube Stadt, ich bin mir nicht sicher. Stadt, Australien ist Stadt. Weiß ich nicht. Afrika. Afrika? Ja. Europa, Asien, Nordamerika. Asien, Afrika, Europa, Südamerika. Afrika, Asien, Europa, Südpol. Südpol. Ja. Okay. Oder? Antarktis. Ah, Bro, ich bin im P-Zug, ich bin E-Zug, was ist das? Welcher Kontinent ist der größte? Afrika, glaube ich. Afrika. Oder Asien. Was ist Asien? Ja, Asien. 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 Afrika. Oh mein. Okay, was denkst du? Asien. Asien. Ja, ich Asien. Ich glaube Asien. Du denkst Asien. Nein, ich glaube Europa. Europa ist größte Kontinent. Europa? Asien. Asien. Afrika. Nein. Afrika. Ja. Oder Asien. Weiß ich ehrlich nicht. Afrika. Südamerika. Südamerika. Afrika. Ja, Afrika. Afrika. Ja, Digga, keine Ahnung. Nein, Afrika sicher nicht. Amerika. Ich weiß es. Asien, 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 Asien. Nein, warte. Russland ist das größte Land, oder? Aber Russland ist Europa. Nein. Bro, Russland ist ein Land. Ja, aber Russland ist Europa. Ja. Ja, oder? Gell? Ja. Dann ist ja Europa. Nein, das kann nicht sein. Das ist Dann wäre ja Europa so. So, okay. Gut. Aber was Nein. ist jetzt? Ja. Doch Afrika, weil es ja richtig groß eigentlich. Mit Marokko und so. Ja, ich glaube Afrika. Okay, und welches ist der kleinste? Australien. Ja, Australien. Australien. Warte. Ah, ich weiß nicht. Ja, Australien würde ich sagen. Australien sagst du? Nein. Oder Antarktis. Ozeanien. Ja, Australien. Australien, ja, keine Ahnung. Weißt nicht. Du sagst einfach das, was sie sagen. Ja. Ich denke Südamerika. Australien. Nordamerika. Keine Ahnung. Ich weiß nicht. Was denkst du? Irgendwo Amerika oder so. Australien. Was? Welches ist der kleinste Kontinent? Cringste. Der kleinste. Soll ich Hochdeutsch reden? Nordamerika. Bro, ich hab doch keine Ahnung. Europa. Ah, nein, Europa. Europa. Ja. Europa. Australien. Spoiler. Doch, Australien. Ja. Australien, Australien. Australien. Welches ist der höchste Berg auf der Welt? Mount Everest. Mount Everest. Ja, dasselbe. Mount Everest. Mount Everest. Ja. Scheiße, ich kann das nicht. Das hat Frau Oldorf gesagt. Mount Everest. Mount. Mount Everest. Es gibt doch einen anderen höheren. Ich weiß nicht, wie er heißt. Ich sag Mount Everest, ich kenne doch den. Ich auch. Und sag auch Welt, ja, ich wohne doch so. Ich weiß nicht. Weißt nicht? Ich weiß den Namen nicht. Ich weiß, aber dass es ein anderer ist, glaube ich. Mount Everest. Mount Everest? Mount Everest. Mount Everest. Mount Everest. Ich glaube, es gibt einen höheren. Doch, keine Ahnung. Kennst du? Warte. Was gibt's für Berge? Teufelspitze. Auf der Welt? Nein, das ist von Schweiz. Also, Bro. Nein, das ist von Schweiz, oder? Nein, Mount Everest? Ja. Auch. Mount Everest. Ja. Mount Everest. Ich glaube auch, ja. Ja, also, ist doch so, oder? Auch Mount Everest. Und Und bevor Mount Everest entdeckt wurde, welcher Berg ist davor der höchste gewesen? Keine Ahnung. Mont Blanc. Die Aussage. Also ich weiß nicht. Was gibt es für große Berge auf der Welt? Ja, ich nehme einfach dasselbe wie die. Was haben Sie gesagt? Mont Bleu. Also Mont Bleu. Ja, Mount Everest. Mount Everest. Das ist Fangfrage, ja. Fangfrage, wieso? Ja, es hätte ihn ja schon gegeben. Ich kenne nur Mount Everest. Es hat keinen höchsten Berg gehabt. Also, wenn Mount Everest der höchste Berg ist. Bevor es entdeckt wurde. Hey, er ist ja immer noch dort gewesen. Hä, was? Hä? Was ist schon wieder Frage? Welcher Berg ist höher gewesen als der Mount Everest, bevor Mount Everest entdeckt worden ist? Ist der Mount Everest jetzt der höchste Berg gewesen? Ja, also früher, aber bevor... Er ist schon immer noch, bevor er entdeckt wurde, ist er immer noch der höchste. Man hat einfach nicht gewusst. Okay, was denkst du? Au! Also ich kenne jetzt noch einen hohen Berg, das ist Mount Fuji in Japan, aber ich glaube nicht, dass es der größte Berg ist. Zugspitze? Keine Ahnung. Weißt du auch nichts? Nein. Nein. Ah, immer noch Mount Everest. Immer noch? Ja. Was sagst du? Keine Ahnung, Matterhorn. Auf der Welt? Ja. Nichts, also ich weiß nicht. Du weißt nicht. Du bist einfach da. Ja. Soll ich einfach irgendetwas sagen? Was denkst du? Matterhorn. Was ist gesehen? Wie bitte? Was ist das? Nein, nein. Es ist eine schwedische. Ist immer noch der gewesen. Nein, bevor es Höchste Berg. entdeckt wurde. Ja, aber es ist immer noch. Ja, es muss ja nicht entdeckt sein, um der Berg zu sein. Es ist ja nicht, als wäre der Berg geboren, wenn es entdeckt wird. Ist ja immer schon auf der Welt gewesen. Ja, aber bevor sie es herausgefunden haben. Ja, Was haben sie gedacht? Was die Menschen jetzt denken, oder das Ja, war. was sie denken, Das ist die oder? Frage umstellen. Du musst, Was sie- er hat einfach gefragt, was der größte Berg ist, bevor sie es entdeckt ist. Und es ist immer noch der Mount Everest, egal ob sie es entdeckt haben oder nicht. Ja, es kommt drauf an. Ja, okay. Nein, es kommt nicht drauf an. Es Doch, ist so. wenn du meinst, was Menschen gedacht haben. Nein, es ist. Bro, wenn er fragt, Bro. Ja, okay, ich gebe dir recht. Kannst du die Frage einfach umstellen? Berlin schreibt man vorne mit B und hinten mit H. Stimmt das? Nein. Ah, doch, ja. Weil Also, was? Berlin ist mit B am Anfang und hinten mit H. Ja, macht Sinn, macht Sinn. Nein, ich glaube nicht. Okay, wieso denkst du nicht? Dann schreibst du mit N am Ende. Ja. Ja, wenn man hinten vorne mit H schreibt. Also das Wort hinten schreibt man mit H. Nein. Was? Berlin schreibt man das vorne mit B und hinten mit H. Nein. Nein. Wieso nicht? Hä, weil's B, E, R, I, L, N. Kannst du es nochmal buchstabieren? Bro, was hast du buchstabiert? B, B, E, R, L, L, I, N. Hä, hab ich's doch richtig gesagt? Ja. Ja, eben. Nein. Nein. Wieso nicht? Weil am Ende von Berlin N steht und eigentlich kein H. Ganz hinten steht kein H. Mindestens N. Am Ende ist kein H, also N. Mit N. Mit N. Mit N. Hinten mit N. N, ja. L. N. N. Ja. Eben. Nein. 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 Da habe ich schon irgendwo gehört, aber... Das ist irgendwo gehört. Ich sag's noch einmal, damit du es nochmal gehört hast. Berlin schreibt man vorne mit B und hinten mit H. Nein. Nein. Wieso nicht? Wenn man so eine H schreibt. Schreibt man es dann? Mit N. Mit N. Berlin. Kannst du das mal buchstabieren? B, E, R, L, I, N. Ja. Berlin? Ja. Berlin. Ja. Bro, bist du dumm, als ob ich das nicht Berlin. Was? Sag nochmal. Berlin schreibt mit B und hinten mit H. Hinten. Ah, ja. Ja, doch, stimmt. Hä? Berlin, Berlin. Berlin schreibt man mit B. Eben Berlin. Hinten, Aber es ist auch nicht H. Es, Bro, Jungs. Aber der Wort hinten schreibt man mit H. Wer ist der aktuelle Bundespräsident der Schweiz? Ignazio Cassis. Willi Maurer. Willi Maurer. Nein, das ist schon lange her. Der ist schon lange weg vom Fenster. Ich weiß nicht. Ist die Sommaruga da noch? Nicht mehr, oder? Ist nicht Ignazio Cassis. Hallo. Nein. Frau Ueli Maurer. Willi Maurer. Alla Berse. Ja, alla Berse. Ich bin keine Schweizerin. Ich weiß das. Ich auch nicht. Ich befasse mich nicht damit. Ich weiß nicht. Ich bin zu dumm für das Thema. Wow. Ja, du sagst einfach das, was sie sagen. Ja. Wir haben keinen Bundespräsident. Aber sicher. Wir haben einen Bundesstaat. Bundesstaat? Weiß nicht. Keine Ahnung. Was denkst du, was gibt es da für hohe Politiker hier in der Schweiz? Ich weiß nicht. Also, soweit ich weiß, hat die Schweiz keinen Präsident, nur einen Bundesstaat. Es hat ja mehrere. Das sind Bundesräte. Aha, Präsident hat es gar keine. Oh, okay. An Politik nicht aufpassen. Ihr müsst nicht aufpassen an Politik. Ihr müsst einfach Nachrichten verfolgen. Das könnt ihr auf TikTok und Insta. Boah, keine Ahnung, Frage. Ich weiß nicht. Weiß auch nicht. Genau. Kennt ihr keine Schweizer Politiker? Ja. Nicht? Voilà, was? Uli Maurer. Uli Maurer. Da ist doch, Es gibt doch mehrere, oder nicht? Ja, es gibt fünf Bundesliga. Es gibt Alain Berset. Ah, Alain Berset, der, der Fortnite spielt, oder? Der, der Fortnite spielt. Nein, ich schwör. Die hat noch irgendwie Französisch gespielt. Oui, so einer hat gefragt, tu joues Fortnite? Und er hat gesagt, ja, oui. Okay, aber wer ist der Bundespräsident? Es gibt keinen Bundespräsident. Gibt keinen in der Doch, Schweiz? es gibt selbst so eine Haupt. Uli Maurer ist gesehen. Doch. Es sind Doch, ein paar Frau- Männer und ein paar Doch. Frauen. In Franz hat sie doch uns gesagt, Es Uli ist einer, Maurer. der keine Haare hat. Das ist Eben, Alain Berset, der Uli Maurer. Bro, entscheidet euch. Uli Hat Maurer. der bezahlt, glaub Nein, der hat so wie Caillou, bisschen so drei Strähnen. Okay, ich sag's mal so, Uli Maurer, der ist schon lange nicht im Bundesrat. Was? Nein, stimmt, das hat Frau Bottke gesagt. Ja, Die hat gesagt, die hat das gesagt, allgemein Bundesräte. Was denkt ihr, wer ist jetzt Bundespräsident? Oder Bundespräsidentin? Eine Frau, ja Es doch. ist eine Frau. Die heißt doch irgendwie so Lil. Nein. Es ist irgendwie. Rosa. Rosa? Keine Ahnung. irgendwie so. Nein, irgendetwas so Beppi. Nein. Also, Sommaruga meinst du? Das. Ja. Ja, Sommaruga. Ja. Simonetta Sommaruga. Ja, warte. Nein. Er prankt uns, Bro. Es ist so eine seine Taktik, weißt du? Er sagt und wir müssen Ja sagen, obwohl wir es eigentlich gar nicht wissen. Nein. Ich sag nein. Ich sag auf jeden Fall nicht Frau Sarmota oder was. Ja Leute, das war's mit dem Video. Wir haben schon ein paar lustige Antworten gehabt. Gewisse sind vorbereitet, gewisse nicht, würde ich mal sagen. Wenn ihr mehr solche Sachen gesehen habt, dann abonniert den Kanal und aktiviert die Glocke. Hä? Und dann würde ich sagen, bis zum nächsten Mal. Peace. Okay. Wenn wir jetzt, nein. Einfach so für Social Media Kanäle. Also frag mich auch mal etwas. Kann ich mir endlich mal vorstellen. Ja, wie viele Kontinente gibt es da auf der Welt? Wie viele Kontinente? Ja, genau. Genug, aber der wichtigste ist der afrikanische. Wieso ist der Meine Mutter ist Algerierin und der da oben ist Kollege von Roger Federer, der ist auch Südafrika. Okay. Black and White. Black and White. Ein Kontinent, Michael Eben. Jackson. Tschüss zusammen. Ja.